So. Jemand muss interagieren, genau. Verteidigen die Position. Woher kommen sie denn? Kommt ja gar niemand. Voll langweilig. Eliminieren. Eliminieren dort hinten. Wo? Siehst du dort her, links von dir? Ah, ja, da. Da hat's einen Schreier. Hinten an dir, Game Rocker. Ah, Eliminieren. Ja. Ja, ich seh's. Was müssen wir dort eliminieren? Keine Ahnung. Ich sehe den Schreier, ich sehe den Dort hat's Schreier. eine Schreitante. Wow, Ah, aber der ist hinter dem Mauer versteckt, Mist. Die komme ich nicht hin. Das mit dem Eliminieren ist ein bisschen mühsam, hä? Ja, ich werde gerade genau niedergemetzelt beim Eliminieren. Also eliminieren, aber umgekehrt mache ich gerade. Ich komme nicht an den Screamer hin. Mal, doch, klar kommst du da hin. So, Screamer tot. Sehr schön. Ist immer noch eliminieren. Wir haben kein Eliminieren nicht, gehen wir zurück. Also, zurück, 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 zurück. Wenn ihr klemmt, aktiviert sie erneut. Ich bin unterwegs, ich bin unterwegs. Achtung. Eliminieren auf der anderen Seite, das schaffen wir. Achtung, Kopf. Von hinten! Die kommen tatsächlich das Wasser. Was? Warte, drauf gehen. Ja. Achtung, Kopf, Achtung, Kopf. Jawohl, sehr gut. Ey, die sind jetzt wirklich das Wasser gekommen. Ja, wirklich. Was müssen wir dort eliminieren? Gas back, Gas back. Ich geh schauen. Wer muss man catchen, abcatchen? Du hast einen riesen Schwarm am Arsch, Karl. Ja, ich weiß. Ich komm dir helfen, ich komm dir helfen. Also eliminieren. Hat niemand mehr ein Ding, eine grosse. Es ist eliminieren, ist weg, gell? Ja. Die DCR-Waffe. Wer noch hat. Was braucht's noch? Achtung, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Haben wir sie von hinten? Ja. Ich schau vorne, ist gut. Konzentrieren. Ich schau dir hinten. Also aus dem Wasser kommt nichts mehr. Doch, da. Ja, sorry, ich bin's gewesen. Rafki, das ist recht tödlich, was du machst. Er hat eine Kettensage, alles easy. Ja, aber ja. Die schützen nicht für Friendly Fire. Achtung, Gasbags. Ja, super, Schiff ist schon fast da, Schiff ist schon fast da. Von hinten. Auf das Schiff gehen, so wo wir können. Kommt, kommt auf das Schiff. Ja, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme! Ich schaff's noch, ich schaff's noch! Komm, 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 komm! Oh. Boah. Das war knapp, würde ich jetzt mal sagen. We're kicking an anthill. North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there. Puh, hey, aber beim zweiten Mal geschafft. Wir werden besser. Never getting out of this boat. Sieg! Sehr gut. Unglaublich. Ich hab's voll verhängt. Mir hat Vitor Lesbig hat mich gehostet. Mit 4 Zuschauern. Die haben aber alle schon wieder. Ja, sind schon wieder gegangen. Wir sind wahrscheinlich zu brutal gewesen. Hey, schau mal, wer ist der Schlitzer? Wer ist der Schlitzer? Wow! Hey, ich bin ja richtig gut gewesen damals. Sogar Kopfjäger bin ich. Leckst du mir? Hey, ich bin voll im Element gewesen in dieser Mission. Niemand ist so gut wie ich. Ich mache euch gerade sprachlos, hä? Sehr, sehr. Nicht so genau. Also, ich habe viele gute Gamer gesehen, aber so einer wie dich wirklich. Danke, danke. Das ist genau das, was ich jetzt gebraucht habe. Ist das wieder das Ironie-Stichwort von vorher? Nein, kenne ich nicht. Nö. Weil 4 Retter sind ja geil. Also ich habe jetzt das extrem ernst genommen. Also das tue ich mir jetzt hoch anrechnen und hoch zuschreiben. So, jetzt muss ich mich schnell ein bisschen anpassen. Sind wir jetzt schon auf dem nächsten, oder? Tod im Wasser. Warte, ich muss mal meine Skills anschauen. Ja, schon gemacht. Ja, ich habe so eine Elektroschrottwaffe, aber die wollte ich eigentlich gar nicht. Also ich bin bereit. Das sagt der SpongeBob auch immer. Ja, aber ich muss ja eins nehmen. Also nehme ich eins. Ist okay. Ich würde viel lieber mir eine geilere Waffe für am Anfang nehmen. Du kannst nicht ändern. Grundsätzlich. Kommt erst irgendwo bei Level blau. Du kannst nicht, weil du eine andere Waffe skillst, du bekommst nicht die am Anfang. Kann ich die verbesserte MP nicht kaufen und dann habe ich die einfach? Nein, es gibt irgendwo Perk, wo deine Anfangswaffe ändert. Und sonst hast du immer die. Wegen dem bietet es sich an, die und die gehen doch jetzt killen, weil die brauchst du halt extrem viel. Und wo sehe ich, welche meine Anfangswaffe ist? Ja, aber in der Regel kannst du sie ja schnell wieder austauschen. Ja, habe ich jetzt nicht gerade so können, wie ich das gerne hätte wollen. Also einfach Rang 3 würde ich nicht extrem skillen noch, weil die kommen ja erst am Schluss, die Rang 3 Waffen. Hey, aber wartet, wenn wir noch einmal Tod im Wasser machen? Wieso? Schon. Ja, irgendwie, es geht eben nicht automatisch weiter. Wir haben doch vorhin gerade Tod im Wasser gemacht. Nein, Nicht? wir sind noch vor dem Wasser gewesen. Also gut. Ja, ich bin bereit. So. Ja, ich auch. Ja, das noch nicht ganz checken mit Zuerst der müssen wir sicher das Boot verlassen, um ein neues Flucht aus dem Krieg gezeichnet von Zombies auf einer Stadt aufzustellen. Schon wieder. Hat's da echt überall Zombies? Zombies in einem Zombie-Spiel, was für eine Überraschung. Und Ach, das ist ein Zombie-Spiel! vor allem so viel. Ah, jetzt weiss ich auch, für was das Z steht. Das ist spannend. Ja! Ja, Hat etwas in der Leute entwickelt. wir merken es eben schon, wir sind von der alten Garde. Z steht bei uns immer noch für Zorro. Ja, genau. Und schwarz-weiß, gell? Genau, als immer. Genau. Wir sehen alles nur noch schwarz-weiß. Ich habe mit dem Raff Gear Division gespielt und habe immer gesagt, wenn es irgendwelche Rote hatte, habe ich immer gesagt, die Bösen. Und der hat ihm jedes Mal, aber wirklich jedes Mal korrigiert, du kannst nicht sagen, die Bösen. Und du weißt ja nicht, ob die böse sind, einfach die anderen, die, die uns auch fragen wollen. Die anderen. Ja, aber die sind ja per Default böse. Eben finde ich auch, aber ich bin wirklich, also jedes Mal, glaube ich, korrigiert worden, wenn ich das gesagt habe. Oh, Achtung, böse. Aber wir können das jetzt weiterführen, das Running Gag. Bei jedem Zombie, den du siehst. Sag ich, Achtung, böse. Ja, nein, das weißt du voll nicht. Das ist einfach ein bisschen einfacher moralischer Kodex, die Welt in Gut und Böse zu unterteilen. Ja, wir sind im Game. Raff, jemand, der dich, Weil einfach alles viel simpler ist. He? ja, aber jemand, der dich töten will, ist doch böse. Ja, ich will mich nicht töten, macht mich auch böse. So, what are we doing? Ist okay, aber ich stehe hinter dem Gewehr. Let's just find high ground and see what Also mir ist da gleich, Hauptsache ich verreck nicht. So, wo durch immer? Durch die da durch. Keep it down. Machen wir ein bisschen Silence. Keep the noise down. Keep the noise down. Keep the noise down. Ist Also ich der hoffe, da das ist tot? nicht bei mir. Nein. Schiss mal drauf. Schiss. Und vor allem, es ist nur einer. Da steht wirklich keiner auf. Entschuldigung. fürs Jetzt steht immer etwas Mal, auf. schau, jetzt ist gerade einer aufgestanden. Ein Böser! Da hat es mehr als einen, der böse ist, glaube ich. Finde einen Weg zur Brücke. Es gibt im Fall mehr als Kann man denn böse sein, wenn man willenlos ist? Das ist eine gute Frage. Da finde ich jetzt eine sehr gute und berechtigte Dann Frage. komme ich wieder zu diesem Ding, wenn du auf einem Haus oben stehst und sinnlos Zombies, du grosse Waffen, oder bewegen, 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 bewegen. Bewegen, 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 bewegen. Ich bewege mich, ich Ich glaube, tanze sogar. bewegen ist grundsätzlich zu brauchen. Up to the bridge. Oh, da hat es überall so feindliche Türme. Was machen wir mit denen? Haben wir da irgendeine Strategie? Eben hinten dran und so, Achtung, kommt einer. Hinten dran und zu übernehmen, oder? Ja, du musst aber von vorne nach hinten dran rennen. Ja, nur das geht nicht anders. Das müssen wir so oder so. Also da? Ich habe eins erobert. Ich auch eins. Da. Nein, Noch mal jetzt hab ich eins gerade erobert. gehabt. Ich hätte es fast gehabt. Und dann kommt der verdammte Die grosse Kopf und Frage ist nimmt jetzt, mich. was machst du dort oben? Und wie kommt man dort durch, ja? Dort hier ist ein Screamer. Du, wenn ich mich verarsche, will ich den nicht mehr los. Nein, ich werde den Kopf auch nicht mehr los. Der macht Aber mich ich jetzt werde noch dich fertig. los. Lebst du noch? Ja, momentan schon noch. Screamer! Ich habe noch ein Viertel. Der klopft mich am Boden, Tötet er hey, noch? ich kann einen Rückenschaden Auf, abgeben. auf. Nein, ich bin tot. Vergiss es, jetzt ist vorbei. Gleich auf. Also, ihr müsst jetzt 50 Sekunden lang überleben, ohne mich. Bist du spät? Das sollte nicht so ein Jetzt Riesenproblem hast, sein, jetzt hast du den Kopf auch noch gerade bekommen. Ah, nein, schau. Also ich glaube, schnell rennen ist es da nicht so oder? Ja, einfach ein langsam. bisschen zusammenbleiben würde vielleicht noch etwas bringen. Ja, ich hab gedacht, wir müssen Wer übernimmt das Geschütz? Ich habe es übernommen. Ich habe das Geschütz hier wollen übernehmen und ihr sind irgendwie jemand anders gewesen plötzlich. Moment, so. Schnell ein bisschen Ruhe reinbringen. Bitte, Jörg, mach ich gern. Mach ich immer etwa. Nicht in die Führer gehen, wieso geht er in die Führer? Da hinter dem Geschütz bleiben. Oder gibt es einen Grund? I gotta get this shit off. Nein, es gibt keinen Grund. Dort hier gibt es etwas zum Looten, das wäre schon ein Grund. Ja, eben, wir sind doch jensten Waffen vorbeigelaufen. Da haben wir MP. Ja, MP da. MP bin ich. Ja, aber das ist ein scheiß MP. Und vor allem Munition wäre gar nicht übel. Ja, Munition Das würde ich wird also auch nächstens nehmen. kommen. Und Medipacks braucht man auch dringendst. Oh ja, Also ich gehen wir hätte noch weiter. eins. Ich hätte Ja, noch wir eins. müssen weiter, was haben wir anders? Wo sind ihr? Wo sind ihr? Ihr sind ihr schon runter da? Aha. Dann nimm es selber auf dich. Du, da haben wir jetzt sehr viel Geschütz. Da hinten hat es Munition. Da hat es Munition. All right, let's do this. Ah, da kann ich sicher jetzt auch schnell das Medkit nehmen. Ich glaube, es ist eine Kiste. I'm good. Ich denke, das wird jetzt viel öfter so mit diesen blöden Türmchen. Hat jemand seine keine TCR-Waffe? Ich habe keine. Da hat Schrotflinte, fette. Ja, kenne ich. Da steigen auf. Ja. Ich habe zwar lieber Kette-Sage, aber ist okay. Da, ich höre Zombies kommen. Wieso sind sie aufgewachsen? Wir sind doch da schön geschalldämpft und Baller gewesen. Ja, bist jetzt kein Hortenkoch. Nein, das sind nur ein paar aufgeschreckte Böse. Böse. Wo geht's wieder böse? Da beim Böse, Jörg. auf der Böse. UN und dann. Achtung! Ja, wir tun gerade Cross. Weißt du es? Hinter dir. Der ganze Berg in die Luft jagen, habe ich wollen. Oh, viel. Shady, we bail. Au! Au! Kommt ihr oder kommt ihr nicht? Ich bin da! Bin ja da! Jetzt ein Screamer dort oben. Ich sehe ihn nicht. Er ist schon down. Die kommen da einfach ab. Nein, nicht down! Nicht so down. Gas bag coming in. Ja, müssen wir durch, weiter links. Nein, rechts. He? Was? Ja, steigen Rechts? auf. Steigen auf. Kopf hinter uns, Kopf hinter uns. You think the army's even making a dent? Ah, helfen, helfen. Ja. Er ist Was tot. ist da noch? Kommt drauf. Darf ich das? Zeke, I just Nein. Ah, scheiße, sorry, hast du schon genommen. Reloading. Ja, da oben jetzt grosses. Munition. Granatwerfer brauche ich nicht, ja. Ah, Sportkarabin nötig. Dort, die Shooty das Zeug lassen. MP primär. Ja gut, ich kann eh noch eins nehmen. Keep the noise down. Ja. Aber du kannst schnell. Ah! Okay. Also einer könnte heilen. Ich glaube, ich bin mal dran. Hey. Ja, dann nimmst du nachher das noch, oder? Genau. Also da habe ich nachher keins. Wer nimmt die explosive Munition? Kann jeder nehmen. Aha, kann ich die auch nehmen? Ah, sehr schön. Der hat so einen Irgendein Granatwerfer. Sekundär. Ein Auto ist am Hupen. We're Habt ihr das auch gehört? Irgendein Auto hat Das ist schon nicht so geil, hä? Let's go. Let's go. Here we go. Let's play cool, okay? Let's play cool. Der hat jetzt irgendwie schon 10 Schüsse abbekommen. Oh, Türme. Das ist ein Claymore Mine. Achtung! Claymore Mine. Ah. Down below. Oh, von denen kann man die abschiessen? Ja. Da haben wir vorher geklappt. Das sind jetzt doch die Claymores, oder? Ja, genau. Oh, unten dran hat's einen Haufen Zombies, seht ihr die? Ah ja. Kommen die hoch? Ja, früher oder später auch schon. Achtung, von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. Ja, aber dann Von nimmst hinten. nimmst du den Chor, die darf doch genau in die Ja, Mine komm, rein. bleib doch da. Genau, bleib doch da. Ja, sie kommen. Von hinten, von hinten, von hinten auch noch. Ich schaue vorne. Ich habe keine Zeit zum Hinten schauen. Wo sind ihr? Sind ihr hinter mir? Ure gerne dort hier das Ding gehen. Ein Ding abschmeißen, Rohrbombe. Seid ihr bei mir oder wo seid ihr noch ganz hinten? Wir sind noch ganz hinten, aber wir kommen da noch. Wieso geben wir jetzt die Safe-Position auf? Jetzt haben wir zwei Ich Seiten. eigentlich kann ich nur wollen, da vorne ein Ding abschmeißen. Und zurück, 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 zurück. Also jetzt haben wir eine mega geile Position aufgegeben. Also ich bin da, immer noch. Ich habe nichts aufgegeben. Oh, Kopf, Kopf, Kopf! Ah, Scheiße, der hat mich gerade noch wieder verwünscht, der Sack. Hilft mir jemand? Ja. Sehr gut, danke. Screamer. Ja, gesehen. Scratch one screamer. Game Rock, ich weiß nicht, ob das so cool ist, wenn du da vorne die ganze Zeit in der Schusslinie stehst. Ja, weißt du, ich habe keinen Mund mehr. Und dann muss ich mit Nahkampf. Aber du hast doch eine Pistole, hast für die auch keine Munition. Oder gehst ein paar Schritte zurück. Mal, Hani. Weißt du, wenn du die ganze Zeit in der Schuss. Nein. Also ich bin jetzt da einmal sicher nicht in deiner Schussposition, in deiner Schuss. Also ich habe vorher dir sicher etwa 20 Mal in den Arsch geschossen, weil du da momentan warst. Ja, das ist nur, weil ich so einen geilen Arsch habe. Aber jetzt sollten wir uns schon langsam bewegen, was meint ihr? Ja. Obwohl ich habe eigentlich keine Munition, also. Kann ich da hinten? Ist so längst drin. Aber, weil sonst geht die Munition aus. Ja, man weiß halt nie, ist so ein unendliches Spawn. Ja, es kommt einem manchmal ein bisschen so vor, gell? Also da wir da scheint es jetzt irgendwie so zu sein, ja. Also wir müssen da rüber jetzt, komm. This is the US Army, hörst Oh, Claymore, Claymore, Achtung, Achtung, Achtung! Nein, nein, nein! Looking for a way out. We see your choppers. We desperately need a Ja, da ride. wird eine Kiste. Aber ich glaube, man muss auch mal ein bisschen hören, was die so am Labern sind. Weil sie sagen einmal Run oder Silence. Yes, sir. We'll be Nimm mich there. gern sonst. Ah, okay. That's what I'm talking about. Aha. Hat's keine Munition gehabt? Nein, aber eine schwere Waffe. Wird sicher Ah, ich habe ja noch eine Munition. schwere Waffe bei mir, genau. Habe ich Also Silence wer kann. Ich habe leider keine Munition für Silence. Ich hätte. Also mach. Wo sind wir? Ja, jemand schiesst mir ganz schön. Schön vor dran. Woher kommst jetzt du? Creeper taken out. Ja, sie sagen immer schön, was du machen musst. Creeper, take it out, Screamer, take it out, run there, run here. Achtung, hinten. Hinten. Hinten kommen ein paar. Garage. Also, let's go. Wir sollten echt Munition haben. Da hat's. Da. Jawohl. Wo jetzt? Ah. Simple. Ich könnte mal eine Lattung heilen, wenn er nicht rumzottelt. Auto turrets will chew us up. Der Game Rocker jetzt dringend nötig. Anybody got a med kit? Shit. I need a med kit. I got you. Also, bin ich jetzt geheilt? Warte Nein, ich jetzt. noch nicht. Ah, ist gut, danke. Bin ein bisschen voreilig gewesen, ja. Merci. Also einen könnte ich noch spendieren. Sonst bleibt er liegen. Nein, der gibt es lieber mir. Oder dem Rafki. Also. Was hat's da eigentlich noch? Sturmgewehr. Also. Achtung. Ah, da vorne nehmen wir es Also bekomme ich noch eins, oder wie sieht das aus? Ja, was jetzt haben sie eingepackt? Ich habe kein eingepackt. Also ich auch keins eingepackt. Also gut. Mal eingepackt. Es hat keins mehr viel davon. Da haben wir die Türme da vorne. Wow! Und da links kommen Zombies, aber die habe ich im Griff. Schiessen die Türme auf die Zombies? Nein, also wenn wir es umdrehen, schon, sonst nicht. Also dreht's um. Drehen, mach ich. Geh zum nächsten. Gut, zum nächsten. Dann jetzt wieder eins. Okay, ich bin komme dran. rein. Fresh ammo coming up. Kiste schauen. Da hat es Sprengladung. Tür, wenn einer eine Sprengladung hat. Ah, keine. Lass langsam nach, es ist ja schon immer eine gehabt. Ah, Warte, ich geh schnell schauen, ob es da hinten eine hat. Ja, ich glaube nicht mehr rumzecken. da hinten hat es einen Shortcut gehabt, wo man hätte können die Türme ausweichen. Genau. Ja. Aha. Ja. Ja, Lift. Dort hinten ist etwas. Also da kommt etwas. Take cover! Auto turret! I need everyone to get Ah, Lift. Ah, Kommt immer etwas aus dem Lift raus. Sag's euch. Ja, das ist. Das hat Haben wir er. doch schon das letzte Mal gehabt. Du, der Lift gibt Error an, wenn wir da wirklich einsteigen. Ja, Error ist immer gut. Ja, Schaden kann es nicht. Follow us.